Okay, Leute. Gehen wir mal gucken, was uns erwartet. The attack on Pearl Harbor ensured our temporary superiority over the U.S. Pacific Fleet. Yet, the course of the war will depend on how we utilize it. Apparently, the Navy will have to proceed with a series of offensive operations involving land forces to capture key islands in the Pacific. I therefore advise you to ensure the training of Special Naval Landing Forces, the Rikusentai units. I imagine they will have plenty of work very soon. Okay, Philippinen. 10% mehr Prestige für Abschluss, okay. Okay. Ja, wir machen Folgendes. Wir holen erstmal das mit den U-Booten. Und machen das mit der Aufklärung. Wenn wir die am meisten brauchen werden, ja. Rest überlege ich noch, weil Plätze braucht man am Anfang eigentlich eher weniger. So, dir geben wir mal das mit. Und das mit. Du bekommst das mit. Du bist diese Akku-Einheit? Nee, möchte ich nicht. Du wirst die Akku-Einheit. Zerstörer, Torpedo und das. U-Boot. Du kriegst mal den Torpedo mit. Ich muss halt auch gucken. Ich muss hier auch noch. Ja komm, machen wir mal. Infanterie Nummer 2. U-Boote 2. So, Ausrüstung der U-Boote würde ich sagen. Machen wir nur mal den Torpedo. So, Panzer, du brauchst das. Und das ist gut. Minen und gleichzeitig Schutz, ja. So, Infanterie. Das. So, wie sieht denn aus hier mit Fahrzeugen? 180, 60. Machen wir erstmal das. Das Amphibie kann man später holen. Das. Und das. So. Flugzeuge. Haben wir das. Und das. So, Bomber. Ja. Hier. Das gleiche hier. So. Passt. Hier haben wir alles, hier haben wir alles, ja. Dann haben wir noch 300. Artillerie. Ich gehe davon aus, dass wir noch Truppen gestellt kriegen. Die Frage ist, was? 275? Eine Artillerie. Das ist auch eine Artillerie. Also, was würden wir gestellt kriegen? Also ich gehe mal davon aus, dass wir eine Infanterie gestellt kriegen. Wir kriegen noch AUX-Einheiten, wenn wir auch noch was kriegen. Deswegen würde ich sagen, Infanterie werden wir so 3 haben wollen. Wenn wir jetzt noch eine gestellt kriegen. Was kriegt man meistens gestellt? Ein Panzer, ein Aufklärungsflugzeug, eine Artillerie vielleicht? Ja. Eine Flak. Eine Flak, die wo gleichzeitig eine Pack ist. Der auch schon mal richtig genial wäre. Aber ehrlich gesagt eine Artillerie. Ich weiß auch nicht, kriegt man eine gestellt oder nicht. Die hier kostet mehr als die. Ja, die macht doch 18 Schaden. Ja. Ja, die sind auch schweineteuer, die Artillerie. Ich muss ja noch die Ausrüstung reinsetzen. Aufklärer, naja. Das hier mit Ausrüstung, ja, würde gehen. Gehe ich mal von aus. Artillerie 325, kriegt nicht mal viel Ausrüstung rein. Ja, was kostet eine Ausrüstung bei einer Artillerie? Munition.
Munition kostet so 50, ne? Dann haben wir schon das Problem. Ich brauche auch ein Fahrzeug, darf man auch nicht vergessen. Da wäre echt überlegen zu sagen, wo wir einen zweiten Panzer. Den kann man schnell durchspattern. Jo. Und das. Und einen zweiten Panzer. ...81 bleiben übrig. Was kostet sowas? Na, 100, okay, vergiss es. Ist dann erledigt. Muss mal gucken, vielleicht könnte man hier eins upgraden. Ne, das müssen wir dann nächstes Mal machen. Fahrzeuge werden teuer, ja. 2 Panzer, ja, das passt. Die Infanterie ist aber auch schweineteuer, ne? 160. So, die U-Boote haben wir, dass wir die langsam aufbauen. Und das hebe ich auf, weil das werden wir brauchen, aber ich gucke, was ich davon als erstes brauche. Für Schiffe, für Flugzeuge oder für Booten. Da muss ich gucken, das weiß ich noch nicht. Okay. Commander-in-Chief of the Combined Fleet, upon your order, the attack on Pearl Harbor was successfully carried out. The enemy fleet has suffered huge losses. Ours are negligible. Eddie, sit down, Nagomo. You have successfully carried out the attack on Pearl Harbor, Admiral. Congratulations. Thank you, Commander. Nonetheless, I am dissatisfied with the result of the operation as a whole. It's not your fault that the enemy carriers were not at Pearl Harbor, or that our diplomats demonstrated infamous blunder. We did deal significant damage to the U.S. Pacific Fleet, but we have failed to achieve our main goal. We did not fully undermine its combat readiness. Without the enemy battleships, we can act with a more open strategy and some audacity, bringing the enemy carriers to an inevitable demise. I did not see that open strategy and audacity when you refused to carry out my direct command to attack Midway on the way back home. Well, the weather was unfavorable. Furthermore, compared to the Pearl Harbor attack, the Midway bombing would have felt like a mosquito bite. We cannot relax. Right now, every mosquito bite counts. I am eager to become a mosquito and bite the U.S. Pacific Fleet myself, if necessary. It seems that you are not showing the same eagerness. It is unworthy of an admiral of the Imperial Fleet. I beg your forgiveness. My conduct was utterly unacceptable. I ask you to give me one last chance to make up for my fault before you and the Emperor. I will give you another chance. However, our next operation in the Philippines will be carried out by another admiral. It will give you enough time to reflect on and consider your actions. Thank you very much. I will not let you down again, Yamamoto-san. I have faith in you. Nagomu, you are dismissed. Yes, Admiral. From Prime Minister Tojo to Admiral Yamamoto. The great results you have achieved during the attack on Pearl Harbor have given me confidence in our God's grace to the Empire.
Now is the time to take over the Philippines. Their seizure is important, not only from the economic, but also from the military point of view. It will allow us to expand our defense perimeter and to secure sea communications. The American General MacArthur said he'd make the Philippines unapproachable, and any attack on the Philippines will cost us 3 years of battles and the lives of 500,000 soldiers. When this chatterbox faces the real rage of the samurai, he will regret his stupid bravado. Our valiant army and navy will defeat the enemy like 2 powerful razor-sharp blades. If only the hands holding these blades were controlled by the same head. Although, should we worry about things that we have no influence over? Let's get down to business. Admiral Ugaki, what have you managed to find out about the enemy? The number of soldiers in the joint American-Filipino group will most definitely exceed the forces we can use for landing. However, judging by our spies' reports, the Yankees pay no attention to the combat training of their allied Filipino troops. Plus, the discipline in the American units leaves much to be desired. Good. Admiral Minoru Ota, how ready are our landing forces for the battle? You, as the commander of the Special Naval Landing Forces, Reku Sentai, are personally responsible for their training and landing operations. The operational effectiveness of Riko Sentai units leaves no doubts. Not only are our Marines well trained, but also happy to sacrifice the lives for their Emperor. They can destroy even a numerically superior enemy. That's exactly what I expected to hear. Now, let's discuss the plan of the operation. I'll outline the key objectives. Our main task is to take over Luzon, the largest of the Philippine Islands. As soon as it is done, the Americans' defense in the Philippines will collapse. On Luzon, our forces have to seize the cities of Apari, Gongaza, Vigan, Tuguegarao, San Fernando, Tarlac, Balanga, Cavite, and finally take over Manila, the capital of the island. That's right. However, we have to destroy the enemy's fleet and aircraft. The Asiatic fleet that was based in the Philippines has recently left Manila Bay and is now supposedly going north across Luzon's west shore to interfere with our landing. However, it's not a large one. I would be more concerned about the submarines attack. As for the American air unit on Luzon, it is quite a large one. I note that a big part of it is concentrated on Apari Airfield, which is within our aircraft's range. It would be prudent to destroy the enemy planes on Apari right at the beginning of the operation, thus getting the upper hand in the air with just one strike. We can strike at any moment. Our 1st and 2nd units of sudden attack are in Luzon Strait at full alert. As for the main forces, they can be deployed on Formosa and enter the battle. Amazing. Now we have just one question to discuss. The most difficult one. Interaction with the army. Chief of the Imperial Japanese Army General Staff, Hajime Sugiyama, has developed his own plan of invasion to Luzon from the east. At first, it was synchronized with the fleet's actions. Yet, now Sugiyama reports that landing of ground forces is delayed for a few days, at least. I suppose the army has faced some organizational problems. That won't do. While the army takes its time, the Americans will withdraw most of their troops out of our reach, or even worse, will strike first. We can't let this happen. The Navy will start invading the Philippines without army ground forces. Sugiyama shall join us when he's ready. But it's very risky. Prime Minister Tojo might not approve this decision. With all due respect to Tojo, may I remind you that I am your immediate superior? I order you to start the operation immediately. I will take all responsibility for this decision. So, okay. Oh je, was eine Karte wieder. Wahnsinn.
Eieiei. Oh, da weiß ich schon, was ich mit denen machen. Wir gehen hier runter. So, wo darf ich denn euch hinstellen? Oh. Oh, okay. Aha, okay. Das ist natürlich jetzt nicht so toll. Krass, nur 3 Aufstellungsplätze. Echt jetzt? Nee, Moment. Oder wollte ich schon sagen, ich habe doch gerade noch einen gehabt. So. Und die Schiffe? Auch nur da oben. Mhm. Flugzeugträger hier hin. Flugzeug. So. Schiff. Zerstörer. Willst du mir jetzt erzählen, ich kann diesen jetzt nicht da drauf stellen? Doch. Geht's. Ja, Maus halt so. Ist auch okay. So. Mhm. Okay. Ja, in der Runde werden wir erstmal Aufklärung machen. Infanterie, Flak, Artillerie. Sieht das hier aus? Okay. Sieht das hier aus? Okay. Und hier? Ja, moin. Okay, ne, komme ich nicht hin. Dann machen wir mal das. Ah, ganz knapp. Zerstörer. So, sag mal, ob hier was. Oh, da ist ein U-Boot. Okay. Ich komme jetzt mit meinen Dinger da nicht hin, ne? Ja, Mist. 5, ne? Und schon. Reichen. Ganz knapp, aber es dürfte reichen, oder? Ja, das reicht. So, dann. Wow. Okay, da ist auch eins. Ich sag jetzt bitte, dass du das da hingehst, dass ich da ein Schiff hinsetzen muss. Ja, sehr schön. Gut. Lass ich mal gucken, ob ich hier was mit denen machen kann. Ja, das geht hier. Kannst du? No. Oh, du kommst aber dahin.
Wenn du hier hinkommst, würde das... Ja, das... Okay, sehr schön. Oh, hier habe ich noch... Hier habe ich sogar noch 2 Schuss drin. Okay. Ja, dann her damit. Sehr schön. Das heißt, ihr könnt hier mit einem Rutsch rein. Nein. Komm schon, das muss doch... Ja, es geht. Gott. Brave Rico Sentai fighters. You are the first ones to set foot on enemy land. The time has come for you to demonstrate everything I taught you. Onward, for the Emperor! Ich komme ich da nicht rein. Ich komme da hin, aber... das ist ja natürlich eine tolle Scheiße. Okay, dann bringen wir euch hier in Position. So, wir machen mal eine Aufklärung und zwar hier so hin. Okay, die sind auf dem Weg hierher. Das ist die Frage, wie machen wir das? Hier eine Landung machen. Kann es jetzt eh nicht viel weit bewegen, von daher spielt jetzt eh keine Rolle. Die kommen dann hier hin, okay. Ihr. Hier an der Seite mit oder hier oben? Problem ist, hinten kommt die Flotte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In der nächsten Runde sind die schon hier. Die Panzer kann ich nur... Ja. Komm du mal hier mit. So, hier hin. Flak da hinten ist tot. Wir sollen ja den Flugplatz hier bombardieren, wenn ich das richtig mitbekommen habe, oder? Und das zerstöre die Flugzeuge. Oder so. Dann machen wir das so. We have striked Apari airfield. The aircraft on the airfield have been damaged. Keep bombarding the airfield. We can't let a single enemy plane take off from it. Okay, das sollte reichen. Die sind jetzt erstmal gestunt in der Hinsicht, ne? Das müsste eigentlich so sein. Okay. Dann würde ich sagen... Und das hier? Okay. So. Mein Jäger. Gut. Das Schiff, das holen wir hier mit. Das werden wir hier auch brauchen. Wäre Kreuzer. So, die U-Boote, wo sind sie hier? Also wenn der wirklich bis dahin, dann kriege ich die U-Boote hier runter, ja. Alter Schwede. Zerstörer, Zerstörer, Zerstörer. Wäre Kreuzer, Schlachtschiff, ja. Du bist meine HQ-Einheit, wunderbar. Was hast denn du für Munition? Moment mal. Okay, du hast die richtige, ich habe die falsche Munition mitgenommen. Hier, die U-Boote sind erledigt. Die, wo ich ja gesehen habe, ja. Und alles andere sehen wir dann. Hier brauchen wir eigentlich auch nur ein Schiff oder so, weil ich denke, hier ist ja nichts mehr. Und die Schiffe haben eh nur eine Reichweite von 4. Gut, hier könnte noch was kommen, klar. Aber, gut, ach, apropos kommen, was haben wir denn hier? Ist das eine Pack oder eine Artillerie?
Ja, viel haben wir hier nicht gestellt gekriegt, ne? Muss man klar sagen. Ja. Wie man hier die Landung. Hier haben wir noch eine Infanterie, müssen wir gleich mal gucken. Ja. So. Intelligence reports Corregidor Island, which blocks the way into Manila Bay, has been turned into a fortress by the Americans. They expect to stay on the defensive there, even after the loss of all of Luzon. It wouldn't be a problem for us, as blocking Corregidor and taking it over is just a matter of time. Besides garrisons and permanent fire positions, there are heavy coastal artillery batteries on the island. So, that means our fleet will not be able to take action in Manila Bay without constantly being in danger of shelling. Corregidor will become a pain in the neck for us for many months. That will be a problem of strategic nature. We must destroy all the coastal batteries on Corregidor, every single one. So Leute, damit beenden wir dann hier den Part. In der nächsten Runde kann man schon ausgehen, dass wir uns mit der Flotte auseinandersetzen. Der Jäger hier, der kriegt jetzt in der nächsten Runde eine ab. Das ist ja richtig mies, dass da ein Jäger gerade aufgetaucht ist. Wo ist denn der Flugplatz? Hier. Der von da gekommen? Ja, doch von da. Von irgendeinem der Plätze ist auf jeden Fall gekommen. Ja. Ich denke, die Infanterie schicke ich hier rein, ja. Und die Infanterie, die werde ich einfach hier landen. Ja, ich denke, so werde ich das machen. Aber Leute, das hier mal alles im nächsten Part. Das war's von dem Part. Bis dann und ciao.